Ja, hallo von meinem Osterfeuer am Ostersonntag heute. Das Holz ist wie immer aus meinem Wald gesammelt und da habe ich doch erst vor ein paar Tagen ein paar Pflanzen eingepflanzt und die habe ich transportiert in Kartons, wo drauf stand lebende Pflanzen. Da war dann noch ein bisschen Stroh drin und das Stroh habe ich dann um einen Baum gelegt und war mir noch gar nicht bewusst, dass erst bald Ostern ist. Jetzt ist heute eine Freundin, die da in der Nähe wohnt, die war im Wald und hat mir da dann glatt erzählt, sie ist an den Baum gekommen mit dem Stroh und dann ist doch ein Osterhase, also ein Hase durch meinen Wald gehoppelt. Also das fand ich jetzt total klasse. Und dann sind noch viele, viele andere Geschichten passiert, aber das würde jetzt zu lang dauern. Ich lasse euch jetzt einfach noch kurz an meinem Osterfeuer teilhaben. Alles Liebe, Christina Maria.